Herzlich willkommen zu einer neuen Runde LOL mit mir und dem Asian. Aber er, Ich spiele nicht mit. Ja, er spielt Sag nicht mit, auch er ist nur im Teamspeak. Was? Das heißt nicht. Okay, Nein. machen wir uns darauf gefasst, dass er nichts sagt. Jedenfalls spiele ich den Six mit dem Lee Sin und da Ezreal und wir spielen gegen Rammus, Tristana und Assassinen. Hey, wo ist die Bombe hin? So, werfen wir denen doch gerade mal eine Bombe da rein. Ja, natürlich. Der Rammus, der Rammus. Nein, lässt er sich schon killen. Scheiße. Komm, schaff's bis zum Turm. Na toll, ich bin schon der Einzige, der überlebt hat. Wie geil ist das denn? Da freue ich mich ja richtig. So. Also, 3 gegen 3, der gewundene Wald. Und es sieht gerade, ah, Tristana. Ja, die wird nicht hinkommen. Oder vielleicht schon? Nein, komm. Ram soll helfen, das lassen wir aber nicht so. Schön. Lassen wir nicht so, dass der Ramos kann helfen. Okay, komm. Tiere können in 30 Sekunden eingenommen werden. Lol, was ein Rub. Naja. Ah, der Ezreal hat ihn noch gekriegt. Natürlich. Kann die Kills stealen. Naja, YOLO. Wuha! Entdeckung! Vergiss es, Ramos, vergiss es. Da brauchen wir doch schon mal einen Pot. Ja, sicher. Ah, wie lächerlich. Oh mein Gott. So. Wie knapp ist das denn bitte gewesen? Naja. Hier wieder ein bisschen farmen. Okay. Aber ich habe meine Ulti ja noch nicht mal. Wuha! Okay. Vielleicht sollten wir mal den Altar da rein. Einen mitgeben. Kein Mana mehr haben. Oh, in der Mitte geht's ab. Ein Streichholz. Okay, ja, ich will sagen, ja, jetzt kommt er, jetzt kommt er. Uihihihi. Oh, haut die genau dann ab. Und dann genau kommt der. Oh, ich hab keine Mana mehr. Einen Gegner getötet. YOLO. Verbündeter wurde getötet. Ich bin schon unterwegs. Ui, der Rami. Der Rami kommt. Ja, komm doch, Ramos. Komm doch, komm doch. Ramos ist noch easy gut im Fall. Er ist gerade voll am Verkacken da. Ja, kommt drauf an, wie man ihn spielt. Mir ist schon klar. Ah, ich hab gewusst, dass er der kommt, aber leider. So, eine mitgeben. Das liebe ich mit AD Carries. Einfach nur mal eine mitgeben, Alter. Wo ist die Bombe hin? Hey, wo ist die Bombe hin? Da kein Mana mehr, muss zurück. Naja. Ich will meine Ulti. So, jetzt soll ich mir den Buff. Ja, und schon kommt er nicht mehr. Hat die mich noch gekriegt, die Idiotin da. Aber YOLO. Aber YOLO. So, Kelch der Harmonie. Und jetzt holen wir uns nämlich gerade unser Athenes-Dingens, ne? Heißt 27, würde ich sagen. Und wir haben 19. Na toll. Hat einer ein Streichholz? So. Jetzt sind wir ein bisschen schneller. Kommt schon, los, los! Warum ist eigentlich immer Ramos First Target? Das macht voll keinen Sinn. Was? So, und jetzt der Ramos. Wo schon macht das Sinn? Der Ramos ist der stärkste von allen. Der Ramos hat am meisten Leben von allen. Das macht keinen Sinn. Keine Sorge, ich übernehme das. Verbündeter wurde getötet. Oh. So funktioniert's auch. Hans kann ich wieder schön machen. Das sieht nicht sicher aus. Komm, zurück da. Hey, wo ist die Bombe hin? Haha! Das ist ja mal nice gewesen. Nice, Alter. Ich brauche noch ein bisschen Farms, okay. Machen wir das doch mal. Leider habe ich kein Life. We got life, man. Ich got life. So, geben wir ihnen das auch noch. Wie viel brauche ich? 720. Fire in the hole! Scheiße, dann kann ich nicht helfen. Los, los! Ein Verbündeter wurde getötet. Wie meinst du das? Das sieht nicht sicher aus. Verbündeter wurde getötet. Ein Gegner wurde getötet. So, jetzt kann ich zurück. Oh Mann, ist das crank shit, Alter. So, was holen wir denn jetzt? Rylai's. Klaro! Klaro! Alter. Bist du noch da überhaupt? Ja, Ah, gut. Was geht bei dir ab? Nix. Dann verlieren. Ja. Okay. Machst du nix, ne? Lassen wir es krachen. Ja, komm doch. Nein! Ich komm ab für ein geiles Schnitzel. Ein Verbündeter wurde getötet. Let's go, das Beast. Keine Sorge. So, Ich übernehme. Hoffentlich lange das. Obwohl. Ja. Gegner wurde getötet. Was? Ich bin schon unterwegs. Ja, Mann. So geht das nämlich. So geht das und nicht anders. Hast du irgendwie gar nicht. Ich? Ja. Fuck. Wie viel Leben habe ich? 41! Ich bin ein geiles Schnitzel, habe ich gehört. Ah, ihre Master Yi geht richtig ab, Alter. Wow. Was habe ich wollen? Genau, Rylai's. So, jetzt ein bisschen mehr Damage raushauen. Ich vielleicht noch so einen, ne? Würde, glaub, nicht schaden. So. Beide Altäre. Ich bin recht gefeedet mit 8-1. Ja, sieht gut aus. Alter, das gibt's doch nicht. Sieht gut aus. Das gibt's doch nicht. Gott. Oh, ich weiss, was ich jetzt mache. Der Lee Sin kommt mir natürlich einfach mal, ja, kommt mir überhaupt nicht helfen. Was ein guter Kollege. Blutrausch. Welchen würdest du für 1000, 3100 kaufen? Niederli. Bist du sicher? Oder ich würde, nein, ich würde sparen bis zum 6, ehrlich gesagt. Komm schon, stirb nicht, stirb nicht, stirb nicht. Überleb. Nein! Nein! Oh, der Kill wird geil. Nein, er ist schon da gewesen. Naja, trotzdem. Letztes Spiel habe ich fast alle verloren. Hure komisch. Wo ist die Hure Tristana? Da oben ist sie. Oh, ich habe gehört, die stirbt jetzt. Scheiße, sie sind nicht verwünscht. So, ich kann mich einfach selber wegsprengen, Alter. Ja, lass mich verrecken, du Idiot! Merci, lass mich verrecken! Alter! Ja, er hat müssen sich selber retten. Bist du am Zuschauen?